Hallo, ich bin der Trollerkönig und wer sind ihr? Genau. Meine Zuschauer, wenn ihr das jetzt Video gerade am Schauen sind. Ich habe mal ganz, ganz kurz ein bisschen weiter gegamet. Also nicht irgendwie etwas Krasses, sondern ich bin einfach vom Innenraum von dem Gebäude da rausgegangen. Weil ich irgendetwas wollte nachschauen und jetzt wieder total vergessen habe, wieso dass ich das überhaupt gemacht habe. Und dann ist es wieder in den Sinn gekommen, und zwar, weil ich da die Quest gerne würde machen. Wo man übrigens drüber kommen kann, über eine Quest reinkommen. Was? Wo? Ich will auch. Bin unterwegs! Du bist tot! Nein, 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 nein! Ja. Hallihallo. Magazinwechsel! Gib Deckung! Du hast noch nicht mal geschossen, wo willst du jetzt schon Magazin wechseln? Ei, ei, ei. Ja, wie auch immer. Ich lasse mich da einfach immer viel zu fest ablenken in diesem Game, ich merke es. Aber ist ja gleich. So, also die Quest haben wir wollen machen. Also Quest, das ist eine Aufgabe. Und zwar müssen wir jetzt einen Aussenposten übernehmen, überrennen, einnehmen, säubern. Und das machen wir doch. Ah, befreien, genau. Das ist das Wort, das ich eigentlich gesucht habe. Und zum ganz ehrlich sein, ich habe es jetzt schon zweimal probiert. Und es hat nie funktioniert. Weil, wieso sollte so etwas auch funktionieren? Ich meine, pff, Was ist das bloß? Was ist das bloß? Komm doch mal schnell schauen. Ja, komm doch schauen. Ja, komm doch. Jetzt müsste er eigentlich gerade auftauchen. Sobald er da auftaucht ist, F drücken. Hört ihr das nicht, Mann? Ich werde dich umbringen! Okay, der ist also komplett in die Hose gegangen, das Mal. Ich bin anscheinend von irgendjemandem gesehen worden, wo ich da. Ja, mein Opfer, die können sich auch natürlich gegenseitig mit Handgranaten umbringen. Das ist sehr schön, sehr gut, sehr gut, sehr schön. Kein Schicken, wie man so schön sagt. Komm raus! Wir haben dich umzingelt! Ja, nämlich. Ich sehe nicht! Ja, ich auch nicht. Jetzt mal schauen, ob das funktioniert. Wir kommen von der Nicht funktioniert. Ich sagte, tötet den Kerl! Ja, tötet ihn doch endlich. Macht, was euer Chef sagt. Komm schon! Komm schon! Schnappt ihn! Los! Uiuiui. Verflucht, er ist abgehauen! Hallo zusammen. Tschüss zusammen. Weißt du was, jetzt machen wir jetzt aber mal mit der grossen Wumme. Wow. Oh, ups. Ups. Oh, da steht einer. Hey! Ergebt euch! Okay. Ich muss einfach umdenken da gerade. Nein, nein, nein. Für König Min! So. Granate! Ich sag jetzt dem einfach mal nach, weil der geht mir so etwas von auf den Sack, hey. Da steht da auch noch einer. So, das gibt wahrscheinlich die chaotischste Folge bis jetzt. Und so, ah, vergessen nachzuladen, genau. So. Ja. So viel zu dem Thema. Der ist sehr schlecht gewesen, das probieren wir jetzt einfach gerade noch einmal. Jetzt bin ich ein bisschen fast ins Schwitzen gekommen, sozusagen. Nein, das bin ich natürlich nicht, aber ich sag's einfach mal. Ja, ich habe wenigstens Bronze erhalten. Das ist doch schon mal nicht ganz schlecht. Okay, machen wir einen Neustart. Weil, also Silber muss schon mindestens drinnen liegen, oder? Also mindestens Silber, wenn wir haben da. So, jetzt würde ich mal sagen, machen wir einen auf frontal. Nicht. Also, der läuft gerade weg. Dann kann ich ja den schon mal. Und. steht einer, der läuft auch gerade weg. Rasier das Geräusch. So. Ja, gell, ey, hör mal auf, jammern da. Geht doch gar nicht da. Oh, haben sie jetzt echt die Leiche gesehen? Das wäre natürlich sehr schlecht. Oh, da kommt schon der Nächste. Ja. Hast du etwas sagen? Die sind alle tot! Was machen wir jetzt? Ja, weiss auch nicht. Gehen wir mal nachschauen, was dort ist. Ja, könnt ihr mal nachschauen? Ja, könnt doch. Ja, wollt ihr nicht nachschauen? Oh, verflucht! Ich will den Drecksack haben! Dreck. Solange sie uns nicht sehen, ist alles in Ordnung, was den Alarm angeht. Mehr Tote! Das ist die Frage, ist der auf den Stegen oder ist der unten? Das sind beide Der ist unten. weg. Ich finde dich, Arschloch. Oh nein! Seid wachsam! Wir wissen nicht, was da ist! Vielleicht ist das ein böses Raubtier. Okay. Also die zwei kommen sicher nicht durch in dem Fall. Nichts! Der Killer ist noch da draußen. Oh, dort ist einer. Was ist das für einer? Was? Ist das einer von diesen zwei, der da rumschleicht? Und jetzt der da nur? Ich weiß es nicht. Bogen spannen und nachgüchseln. Nein, er ist weg. Er ist weg. An mir kommt nichts vorbei. Ja, an mir auch nicht. Okay, also sie sind anscheinend nicht mehr da. Da sehe ich jetzt auch gerade niemand. Okay, in dem Fall sind sie wieder zurück auf ihren Posten gegangen. Das heisst, jetzt müsste dann nächstes Mal einer da wieder drauflaufen. Ist jetzt blöd, wenn ich nicht weiss, wo die sind. Mühsam, mühsam, mühsam. Das Geräusch macht mich wahnsinnig. Ja, mich ja auch. Wo ist der? Ich schaff das. Ja gut, ich habe ja auch schnell Zeit, um noch ein bisschen dort zu betatschen da. No, da drüben! So, gut, ich bin jetzt entdeckt worden, aber es ist wenigstens kein Alarm ausgelöst worden. Das ist doch schon mal etwas, oder? Das heisst, ich denke, selber sollte ich geschafft haben. Bin gerade ein bisschen angespannt gewesen. 360, ja, Silber haben wir geschafft. Das ist absolut okay, das nehmen wir mit. Voilà, dankeschön. Also es ist ja nicht so, dass ich unbedingt Geld bräuchte, sondern es geht mir eher um die Punkte, die man bekommt. XP und so. Und jetzt bin ich wieder da. Alles klar. Dann tue ich doch da mal schnell alle Seich verkaufen, die ich nicht mehr brauche. Dann zurück, Munition auffüllen, jawohl, und fertig. Oh, was ich noch unbedingt, das hätte ich schnell anschauen, ist Herstellung. Geldbeutel zum Beispiel. Müssten wir Assam Makakenfell haben. Okay, keine Ahnung, wo das ist. Köderbeutel brauchen wir momentan nicht, aber Beuteltaschen. Schweinehaut. Ich brauche 3 Schweinehaut. Ich weiss auch, wo die ist. Ja, ich weiss, wo die ist. Würde ich sagen, die gehen wir jetzt holen. Jep. Genau. Okay, dann muss ich jetzt da mal Karte. Ja, mal Karte. Und da nicht, nein, da, nein, ja. Da sind die Schweine. Da gehen wir jetzt nämlich. Doch, da. Da. Also. Alles klar. Dann, was brauchen wir noch? Wir sollten noch Bären haben. Wo sind da die Bären? Wo? Ah, das sind Assam-Makaken. Ja, alles klar in dem Fall. Ja, nein, würde ich sagen, jetzt gehen wir zuerst mal schnell hier hin, weil die brauche ich ja auch für Herstellung. Für was brauche ich die schon wieder? Ich denke, Königstiger. Königstiger, was? Nein, da, Schwein. Da, aha, ja genau, für den Geldbeutel. Und es wäre ja cool, wenn wir ein bisschen mehr Geld könnten bei uns haben. Also würde ich sagen, gehen wir zuerst Makaken machen. Heute ist so eigentlich der Crafting-Teil. Ja, doch da rein. So, also, mein heutiges Ziel ist eigentlich nicht unbedingt im Spiel an und für sich weiterzukommen, sondern eher, was so unsere Ausrüstung angeht und so. Weil das ist doch auch sehr ein wichtiger Teil. Hallo. Das sind natürlich schon am Rumknallen wie die Wilden. Und super Nebel, hä? Nebel. Wisst ihr eigentlich, was ich von Nebel halte? Ja, ich glaube, ich da ist mir jetzt eigentlich momentan wurscht. Ich klaue jetzt nämlich das Auto. Und dann geht es nämlich ab hier hin. Hier ist Gabi Ray Rauner vom Sender Preisgehört. Und Leute, wisst ihr was? Ich habe ein Hühnchen zu holen. Ich weiß gar nicht mehr, wann jemand zum letzten Mal Okay, Karma-Ereignis. Jetzt, wenn es schon aufblinkt, dann macht das natürlich auch. Tötet das Dreckpack! Denkt an das, wofür ihr kämpft! Ist ein Haltet durch! So, Karma-Ereignis abgeschlossen. Dann ich da schnell nachladen. Entschuldigung, hast du mal kurz Zeit für mich? Ja, ich komme Danke. doch gern zu dir. Was ist mit dir? Das war knapp. Danke. Wenn du nicht gewesen wärst. Ja, wenn ich nicht gewesen wäre, würde wahrscheinlich die ganze Welt nicht leben und so gute Sachen und so und überhaupt. Aber wer interessiert's? Ich wollte jetzt endlich meine Affen. Ich habe gar nicht gewusst, dass Makaken Affen sind, aber ihr seht, selbst wenn man ein Gamer ist, kann man sogar noch etwas dazulernen. Oder auch, wie bringe ich eine Ziege am effektivsten um? Jetzt muss ich da rechts anscheinend. Geht's da links? Das ist eine ziemlich verwinkelte Sache, das Ganze. Hier ist Rabbi Ray Runner. So, also, Saval sagt, dass wir zu unseren Wurzeln zurückkehren müssen, um Kyrat zu retten. Ich glaube, da könnte was dran sein. Steig doch bitte aus, so, danke. Das war jetzt gerade ein bisschen mühsam gewesen. Ich habe jetzt recht lange gebraucht, bis der endlich ausgestiegen ist. So, nehmen wir da noch ein bisschen Pflanzen mit. Ja, und dass meine Beutetasche fast voll ist, das weiß ich auch. Das musst du mir nicht sagen. So, und jetzt, wo sind die Makaken? Makakos. Das ist ein Tapir, den brauche ich aber nicht. Ah, da sind's. Ja, wunderbar. So, dann, ihr lieben Makakos. Das Positive an denen ist ja, die haue ich da nicht ab. Also, ich haue da ab. Ja nun, der haut halt ab. Ich brauche da mal schon einen. Samakakafell, bei der Tasche fast voll. Samakakafell habe ich jetzt 3 können aufnehmen. Wenn ich jetzt natürlich 3 habe können aufnehmen, dann könnte ich jetzt da nämlich in die Herstellung hineingehen und sagen, ich würde gerne meine... Nein, 2 habe ich bekommen. Okay, 2. Aber mit der Fähigkeit habe ich anscheinend noch... Ich habe eine Fähigkeit dazu bekommen. Wisst ihr, was das heisst? Oh yeah! Elefanten reiten. Da, warte, schon länger. Da habe ich schon so lange nicht das machen. Also gut, zum Aufsteigen oder zum Absetzen. Dann D zum Losstürmen und Objekt zertrümmern und F zum Gegner zerschmettern und zu werfen, oder? Um andere Elefanten anzulocken. Ah. Sexy. Sexy nenne ich doch das. So, tut man nämlich Makaken jagen. Gibt mir einfach meinen Pfeil zurück, danke. So, und dann haben wir das da auch noch. Und dann haben wir da in der Herstellung einen weiteren Geldbeutel. Sehr schön. Jetzt haben wir da was noch. Also da brauchen wir... Da haben wir schon alles. Da brauchen wir Panzernashornhaut, das ist okay. Schweinehaut. Himmelskatze. Ah, super. Dann haben wir da ein Yakfell. Wir brauchen ein Yak, drei Yakfell. Munitionbeutel brauchen wir Nebelparderfell. Nebelparderfell. Ernsthaft, heißt das so? Nebelparderfell. Okay. Dann brauchen wir da zwei Yakfell, also Yaks auf jeden Fall. Und Panzernashornhut ist auch ziemlich gross im Trend anscheinend. Und Königstigger. Für die schwere Munitionstasche und für den Köcher brauchen wir ein Schweinehut. Also das heißt, Schweine und Yaks sind so momentan unser Ziel. Ah, da ist nicht so rum, hä? Was ist das? Das ist ein Typ, hallo Typ. Hey Jay, mein Freund, wie geht's dir? Ja gut, und der, was bist du da am Treiben? Hallo? Bist du auf Drogen? Wieso bist du auf Drogen? So. Dann, ui, was ist das? Das sieht auch sehr interessant aus. Da muss ich doch gerade mal hingehen. Hä? Ist schon interessant. Woher kommt denn das? Hm? Interessant. Ja, jetzt einhalten und dann gehen wir da mal runter, schnell. Dann C. Dankeschön. Und jetzt sind wir da. Und was können wir jetzt da machen, ist jetzt die Frage. Da unten ist das B. Hm. Gib mir dieses Auto, gib mir dieses Auto. So. Ich helfe da gar niemandem, außer mir selber natürlich. Da unten wäre noch Panzernashörner. Jetzt ist die Frage, ob wir zuerst Panzernashörner machen oder wenn wir schnell zu den Schweinen. Wo sind die Schweine gewesen? Was ist das? Honigdachs. Königstiger, da wäre ich noch Königstiger. Ich glaube, wir gehen gerade schnell da hinten. Weil dann können wir nämlich Königstiger und die Schweine gerade machen. Wo sind die Schweine schon wieder? Das sind die Schweine gewesen, genau. Und das ist ein Wegpunkt. Nein. Da. Da will ich hin. Da will ich hin. Da will ich hin. Ist schon blöd, wenn man dann immer würde hin und her Dinge noch machen und tun. Und das ist da, wo wir... Aha, darum bin ich da gewesen. Jetzt ist alles klar. Anscheinend wird gerade Nacht, da würde ich doch sagen, wir pennen mal ganz kurz schnell. Ist allerdings nicht ganz verkehrt, wenn man ein bisschen Tageslicht hat. Tun wir da nochmal schnell verkaufen, was zu verkaufen ist, ja. Und dann noch schnell alles aufladen. Gut. Und dann schnell schlafen. Schläfe machen. Ja, das ist in Ordnung. So kurz vor dem Sonnenaufgang können wir dann los, dann sind wir ungefähr bei Sonnenaufgang dort. Vor allem mit unserem Fahrstil. Mit unserer Sprunghaftigkeit, die uns auf dem Weg garantiert irgendetwas noch vor das Auto wird laufen. Wenn da überhaupt das Auto um ist, noch klauen. Ich hoffe es jetzt mal. Normalerweise sollte ja eins rumstehen da. Natürlich, natürlich. Ist ja natürlich wieder mal logisch gewesen, oder? Oh, da vorne ist ein Elefant. Ich denke, wir nehmen einfach den Elefant als Fahrzeug. Was haltet ihr davon? Ich halte das für eine extrem geile Idee. Hallo Herr Elefant, darf ich bitte? Oh, ist das geil. Ist das geil, Mann. Okay. Jetzt, wie ist das, wenn ich jetzt in die Richtung schaue, geht er in die Richtung. Wenn ich in die Richtung schaue, geht er in die Richtung. Oh, ist das geil. Wow, ich freue mich wie ein kleines Kind, Mann. Ja, wie auch immer, wir haben einen weiten Weg vor uns, Herr Elefant, darum... Das ist mal ein bisschen Stürme da. Und, Moment, da ist ja... Wir nehmen da gerade ein paar mit. Genau. Jetzt machen wir nämlich einen grossen Angriff auf, keine Ahnung was. Wow, ein Tiger! Den krallen wir uns jetzt natürlich gerade. Getroffen. Nicht getroffen. Oh, jetzt willst du mich verarschen. Ah, ich habe noch entdeckt. Wieso haut der Tiger ab vor mir? Ich will doch nur sein Fähli haben. So, jetzt nämlich. So, lieber Elefant, ich komme gleich wieder. Weil dann können wir uns nämlich schon das erste weitere Dingerli machen auf unserer Liste. Oh, jetzt haut er natürlich da wieder ab. Das haben wir natürlich nicht. Er wird wieder aufsteigen. So. Ich wollte schließlich mit meinem neuen Freund, dem Elefant, ein bisschen Spass haben. Schwere Munitionstasche. Bam, hergestellt. Und dann, was haben wir noch? Dann haben wir da Bärenhaut. Was haben wir noch? Ah, den Nebelparderfell und okay, also ich habe das schon mal gemacht. Irgendwo höre ich da ein Viech. So nämlich habe ich parkiert. Ihr könnt euch nicht vorstellen, wie episch das Gefühl ist, wenn man auf dem Elefant oben ist. Und der macht, was man sagt. Kann ich ihm in den Kopf hinschiessen? Nein, das mache ich natürlich nicht. Hallo, das ist unser neuer Kollege, das ist unser Freund. Ich nenne ihn... Wie soll ich meinen Elefant nennen? Wie soll ich die Elefanten ab jetzt mir amigs heissen, wenn ich mit denen rumreite? Das ist eigentlich eine sehr gute Frage, aber da habe ich mir noch gar keine Gedanken gemacht. Es war ein One-Hit-Kill anscheinend. Da oben haben wir wieder einen Tiger. Und wie viele Elefanten sind wir jetzt inzwischen? Okay. Da kommt anscheinend irgendein Auto. Töte keine unschuldigen Zivilisten. Ich habe gar nicht umgebracht. Hallo? Ich habe nur das Autoboot gemacht. So, wie auch immer. Wir haben eine Mission zu erfüllen natürlich. Ist das lustig gewesen? Ist das lustig gewesen? Hey, Alter. Etwa so, würde ich sagen. Es macht irgendwie momentan auch viel zu viel Spaß, als dass ich jetzt einfach normal könnte gamen. Aber ich muss jetzt ich muss stark bleiben und ich muss der Versuchung widerstehen, dass ich da irgendwie jetzt zu viel Scheissdreck mache, weil wir haben doch noch ein bisschen einen Weg vor uns. Es zieht sich nämlich, das Kühlrad, es zieht sich ein bisschen. So, was haben wir da? So. Haben wir es geschafft? Ich glaube schon. Was muss ich da? In der Nähe befindet sich was? Ich steige, glaube ich, am besten mal schnell ab. Gehen wir mal da rein. Ah ja, da rein. So. Brummbär. Genau, das ist es. Brummbär. Ich nenne meine Elefanten ab jetzt Brummbären. Ich habe keine Ahnung, wie ich jetzt gerade auf das gekommen bin, aber es gefällt mir. Es gefällt mir so sehr, dass ich das so werde machen nämlich. Und noch schnell auf der Durchreise eine Mission mitgenommen, das ist doch auch immer wunderbar. Ui, was haben wir da vorne für Viecher? Da haben wir Wölfe. Ah. Hast du mit da, ich weiß. Wir haben eh keine Chance da. Aus dem Weg. Hat jetzt grad. Die haben meinen Elefant kaputt gemacht. Ah, ich habe ein Stück Fleisch bekommen. Die Bremse! Tötet! Geht's dir eigentlich noch? Du stehst gerade nebendran. Mein König. Super, ey, jetzt haben sie noch. Mein arme Brummbär kaputt gemacht. Mein Brummbär war kein Bär, es war ein Elefant. Da liegt er nämlich, der Arme. Ich denke, ich werde für dich ein Begräbnis arrangieren. Du bist mir eine sehr grosse Hilfe gewesen. Und ich habe nicht gewusst, dass der von einem Jeep kann überkarrt werden kann. Woher sollte man denn wissen, dass ein Elefant, ein ausgewachsener Elefant... Ah, jetzt habe ich gemeint, das seien die Leoparden gewesen. Woher sollte man wissen, dass ein ausgewachsener Elefant von einem Auto kann überkarrt werden kann? Ich meine, hey, das Teil ist irgendwie 100 Tonnen schwer oder so. Nein, ernsthaft jetzt einmal. Das geht doch gar nicht so Zeug ein. Wie auch immer. Ich muss da ein bisschen vorwärts machen. Ich denke, ich schaue jetzt da mal ein bisschen die Landschaft an und fahre ein bisschen durchs Gestrüpp durch. Nein, natürlich nicht. Ich wollte einfach schnell ein paar Viecher umbringen, wegen lustig. Moment. Ich bin gerade wieder auf der Straße. So. Läuft das nämlich. Tralalala, tralalala, tralalala. Singt ihr auch immer so gern, während wir am Auto fahren sind? Ich mach's extrem gern. So, jetzt sind wir gerade im Schweineterritorium. Mal schauen, wie das mein Auto gefahren ist. Oh, das ist so ein Gefangenentransport oder so irgendetwas. Wie sagt man denn? Hup mich nicht an. Das ist sehr, sehr unanständig. Heroindosis. Hey, schmeißen wir uns doch mal eine Dosis Heroin. Warte mal, wie das ist. Ich glaube, ich muss das Video 18 plus nennen. Dann Filter, zentrieren, nein, Fähigkeit, Herstellung, Fortschritt, Sammlung. Wo ist das Heroin? Heroindosis. Nein. Ich kann es gerne benutzen. Kann man es nicht mehr benutzen? Ich habe gemeint, man könne da Drogen nehmen. Tja, in dem Fall nicht, hä? In dem Fall nicht. Jetzt ist die Frage, bin ich da schon im Schweinegebiet? Ich bin da bereits im Schweinegebiet. Das heisst, ich nehme mal meinen Jagdbogen vor. Und dort oben sind zwei Leutlis. Dann habe ich jetzt doch schon mal eine Idee. Ui, da oben ist auch noch etwas. Was ist das da? Das scheint eine Art Tempelanlage zu sein oder so. Karate! Ich bin voll. Oh, wieder. Ja, aber den Stutz kann man gleich nehmen. Der Stutz hat immer Platz. Jetzt, wo sind die schon wieder gewesen? Jetzt habe ich natürlich einen riesen Umweg gemacht, um denen aus dem Weg zu gehen irgendwie. Und dabei habe ich doch die Übersicht total verloren. Habt ihr euch auch schon mal in der eigenen Wohnung oder im eigenen Haus verirrt? Ich mich schon. Dort sind sie. Ah, dort, hallo. So, du bist Nummer 1 und du bist Nummer 2, genau. Sander, so einfach geht das. Problem beseitigt. Aber jetzt haben wir noch ein anderes Problem, und zwar müssen wir Schweine suchen. Und die sind da irgendwo. Das weiss ich, vielleicht habe ich die schon mal gesucht, aber vergessen zu speichern. Aus irgendeinem Grund. Frage ich mich nicht. Wo sind die Schweine wo? Ich Ich meine, von jedem Viech hat es tonnenweise umeinander. Aber kaum sucht man es, keine Chance. Findest du es nicht? Geht nicht. Dann, keine Ahnung, versteckt sich. Schau mal das an, da hätte ich sogar Affen rum gehabt. Ja, und ich bin extra den ganzen weiten Weg bis nach keine Ahnung wo gegangen, für zum Affen zu jagen. Nein, da sitzen sie einfach auf der Straße umeinander und fressen Dreck oder keine Ahnung was. Ja, super. Also den Bachlauf habe ich schon mal gefunden, aber der nützt mir ja gar nicht, weil ich brauche eigentlich die Schweine. Und ich würde gerne wissen, wo sind die Schweine? Da. Ich bin in Tiertal. Hallo Tiertal. Und jemand schiesst da auf mich anscheinend. Das sieht mir doch nach Schweinegebiet aus. Da vielleicht hat eine Zwingerin oder so. Affen hat es da. Ganzen Haufen Affen. Aber Affen nützen mir nichts. Ich will Schwein. Habe ich das Schwein nicht schon in der letzten Folge gesucht? Ich vergesse zu speichern. Scheiße. Sorry. Ja, meine auch im Fall. Da. Sind das Schwein per Zufall? Nein, das ist ein Adler. Ich fühle mich aufgeladen. Ich mich auch. So, kommen die Schweine. Wo sind ihr? Ist nämlich langsam mühsam da. Ist das ein Boot? Sieht fast so aus, ne? Okay, also anscheinend kein Schwein für den Trollenkönig. Ich meine, wieso auch? Das Game wird sich denken, pff, Schwein. Du kannst jedes Viech, aber Schwein, nein. Nein, für was? Für was Schwein? Ah, schau, da hat es eine blaue Pflanze, da müsste ich eine. Ah, komm schon. Also, wo ist meine Beutetasche? Jetzt geht es mir dann langsam auch ein bisschen dezent auf, sonst noch mit denen. Also, tun wir das ablecken, ja, ablecken. Dann tun wir was noch ablecken. Ein Stück Fleisch tun wir ablecken, ja, ablecken. Nein, wollte ich eigentlich nicht. Das ist alles Geld, hure sich. Du könnt einfach Geld aus dem Fenster rausrühren. So. Zurück. Also habe ich... Da hinten sind ja Schweine. Wenigstens mal eins habe ich. Zwei brauche ich. Aber jetzt weiss ich ungefähr, was sie sind. Jetzt weiss ich ungefähr, was liegt nämlich. Ist euch das auch schon mal aufgefallen, dass... Hui, jetzt habe ich schon Schiss gehabt, dass es da könnte reinglitschen. Ist euch auch schon mal aufgefallen, dass bis jetzt bei jedem Far Cry Teil die armen Menschen gar keine Beine haben? Mhm. Ja, so Sachen fallen mir eben auf. Ein violettes Blatt. Wer braucht ein violettes Blatt? Ja, mach schlecht mit dem Zeug. Zurück. Zurück. Tierhütte. Danke. So, jetzt endlich. Herstellung. Beutetasche. Herstellen. Danke. Vielen, vielen Dank. Das ist jetzt ein Zeitchen gegangen, bis wir die Haut endlich hatten. Jetzt haben wir sie und jetzt sind wir zufrieden damit. Und jetzt schauen wir doch mal schnell, was brauchen wir als nächstes. Weil die Beutetasche ist ja relativ wichtig. Ah, okay, das sind die Fische. Ah, darum habe ich... Ah, jetzt ist alles klar. Alles klar. Ich weiss, wohin wir müssen. Also die nächste Beutetasche, die machen wir noch. Aber sehr wahrscheinlich dann beim nächsten Mal. Und zwar mit mir hier hin. Ja. Und ja, bis es dann weitergeht mit der Herstellung von unserer nächsten Beutetasche, würde ich sagen, wünsche ich euch mal eine ganz schöne Zeit, während ich da das Zeug am Verkaufen bin. Und wir sehen uns beim nächsten Mal. Und ja. Ich würde sagen, bis dann, oder? Ciao zusammen. Habt einen schönen. Bye bye.